Castro, LPH, so haben wir ihn genannt, das gut fürchtelt sind ja die bezeichneten Züchter, Sohn des Filou, DiMaggio, Lord Liberty, Goldlöwe, auch er traumhaft im Seitenbild anzusehen, unheimlich taktbeflissen, das Ganze herrlich entwickelt, prächtig entwickelt. Auch ihn sehen wir noch einmal im Schritt gleich. Fidel Castro, DiCarlo, Nr. 40, zieht von Dannen an der Hand von Julian. Und dann Filou, DiMaggio, Lord Liberty, Goldlöwe. Und im Abschluss macht Danzarino, DiMaggio, Black...